Ja, ich trage dich in meinem Herzen von Rainer Dimmler. Ja, ich trage dich in meinem Herzen. Umrahmt von 100.000 Kerzen bist du für mich ein schützendes Gewand. Doch ich, wie eine klagende Wand, stecke ungewiß und feige meinen Kopf wie eine schlechte Geige weinend in den heißen Sand. Dann stehe ich mit tränenden Ohren vor deinen verschlossenen Toren, und der Sand ist so heiß. Du ziehst mich daraus hervor, und ich, ein kleinlauter Tor, fühle plötzlich und weiß, im Albtraum liegt meine Stärke. Durch ihn lerne ich und merke, erst an jedem ausweglosen Ende suche ich ängstlich deine Hände. Doch ich darf dich nicht suchen, da warten schon Dämonen, die mich verfluchen. Nur wenn ich ganz, ganz stille halte und ganz bescheiden meine Hände falte, kannst du mich finden. Und ich, ein Blinder unter Blinden, darf dabei noch nicht mal auf dich warten. Da fällt das Tor schon ins Schloss. Und aus der Stille deiner Zarten dringt nur ein zitterndes Geschoss. Du bist nicht ein- und auszuschalten oder gar zu halten, als wärest du ein gut dressiertes Ross. Wir können nur in aller Stille und ohne Eigenwille bescheiden unsere Hände falten.